19. Dezember. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und im öffentlichen Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Aufgenommen von Bastian Hepp. Gelesen wird Winternacht. Zum einen von Gottfried Keller, zum anderen von Schiller. Winternacht von Gottfried Keller. Nicht ein Flügelschlag ging durch die Welt. Still und blendend lag der weiße Schnee. Nicht ein Wölklein hing am Sternenzelt. Keine Welle schlug im starren See. Aus der Tiefe stieg der Seebaum auf, bis sein Wipfel in dem Eis gefror. An den Ästen klomm die Nix herauf, schaute durch das grüne Eis empor. Auf dem dünnen Glase stand ich da, daß die schwarze Tiefe vor mir schied. Dicht ich unter meinen Füßen sah, ihr weiße Schönheit Glied um Glied. Mit ersticktem Jammern tastete sie an der harten Decke her und hin. Ich vergesse das dunkle Antlitz nie, immer, immer liegt es mir im Sinn. Winternacht von Schiller. Ade, die liebe Herrgottssonne, geht, grad über tritt der Mond. Ade, mit schwarzen Rabenflügeln weht die stumme Nacht ums Erdenrund. Nichts hör ich mehr durchs winternde Gefilde, als tief im Felsenloch die Murmelquell aus dem Wald des Wilde, Geheul des Uhus hör ich noch. Im Wasserbette ruhen alle Fische, die Schnecke kriecht ins Dach, das Hündchen schlummert sicher unterm Tische, mein Weibchen nickt im Schlafgemach. Euch Brüderchen von meinen Bubentagen, mein herzliches Willkommen. Ihr sitzt vielleicht mit traurigem Behagen um einen deutschen Krug herum. Im hochgefühlten Deckelglase malet sich purpurfarben die Welt, und aus dem goldenen Traubenschaume strahlet Vergnügen, das kein Neid vergällt. Im Hintergrund vergangener Jahre findet nur Rose euren Blick, leicht wie eine blaue Knasterwolke schwindet der trüb vom Gram von euch zurück. Vom Schaukelgaul bis gar zum Doktorhute stört ihr im Zeitenbuche um und zählt nunmehr mit federleichtem Mute Schweißtropfen im Gymnasium. Wie manchen Fluch noch möge unterm Boden sich seine Knochen drehen, Terenz erpresst trotz Herrn Millenis Noten, wie manch verzognes Maul gesehen. Wie ungestüm dem grimmen Landexamen des Buben Herz geklopft, wie ihm sprach itze der Rektor seinen Namen, der helle Schweiß aufs Buch getropft. Wo redt man auch von einer gewissen, wie sich als Frau nur spreist, und mancher will der Lecker blass nun wissen, was doch ihr Mann Bas gar nicht weiß. Nun liegt dies all im Nebel hinterm Rücken, und Bube heißt nun Mann, und Friedrich schweigt der weiße Perücken, was einst der kleine Fritz getan. Man ist, protz gar, zum Doktor ausgesprochen, wohl gar beim Regiment, und hat vielleicht doch nicht zu früh gerochen, dass Plane Seifenblasen sind. Hauch immer zu und lass die Blasen springen, bleib nur dies Herz noch ganz, und bleibt mir nur errungen mit Gesängen
zum Lohn ein deutscher Lorbeerkranz. Ende von Blindernacht.